Heute zeige ich euch, wie man am Lagerfeuer ohne Kochtopf Essen machen kann. Unsere Zutaten sind Pilze, Kartoffeln, Mais, Zwiebeln und Paprika. Man braucht da keinen Kochtopf, da die Utensilien, die wir benutzen, Schale haben. Die Schale verbrennt zwar, aber man kann die hinterher abziehen und dann ist halt nur das Innen gar. Ich zeige euch jetzt, wie man die Pilze macht. Die Pilze muss man, bevor man die ins Feuer tut, erstmal ein bisschen vorbereiten. Den Stiel kann man schon mal rausschneiden. Ich mache das mal schnell. Dann kann man ein bisschen Kräuterbutter reintun und die Pilze dann auch nur so lange im Feuer lassen, bis die Kräuterbutter geschmolzen ist. Das schmeckt am Ende richtig lecker. Mit den Tomaten muss man eigentlich kaum noch was machen, außer die ein bisschen mit Öl einpinseln. Das mache ich jetzt noch schnell. Und dann kann man die ins Feuer tun, solange bis die schwarz sind. Wenn sie schwarz sind, kann man die Haut einfach abziehen, das Innere ist dann gar. Und das schmeckt dann auch sehr lecker. Den Mais und die Zwiebeln kann man einfach so ins Feuer tun, weil man es hinterher einfach abziehen kann und dann so essen kann. Es ist dann auch innen drin dann fertig und außen halt schwarz, aber das kann man dann hinterher abziehen. Dann los geht's! Damit es hinterher auch richtig gar ist und gut schmeckt, braucht man natürlich auch gute Glut. Dann kann man das hinterher alles reinlegen und dann schmeckt es auch sehr lecker. Als erstes kommt der Mais, den kann man dann einfach ins Feuer legen. Nach ein paar Minuten kann man ihn auch dann wenden, damit er auf den beiden Seiten schön da ist. Wir sind uns noch nicht sicher, aber ich denke, die Paprika ist fertig. Wir holen die jetzt einfach mal raus und legen die da ins Wasser. Wie gesagt, kann man das Schwarze alles einfach abziehen. Das ist wirklich ganz einfach. Und das machen wir dann so lange, bis da nichts mehr Schwarzes dran ist. Dann kann man das alles noch mit Pfeffer und Salz würzen. Den Maiskolben kann man jetzt auch langsam raustun, weil wir denken, der ist schon gut. Ich esse jetzt noch die Zwiebeln und die Kartoffeln. Ich denke, das wird sehr lecker. Und ja, wenn ihr das alles live erleben wollt, dann könnt ihr gerne mal bei dem Bensberger Tukane vorbeischauen. Das würde uns sehr freuen. Tschüss!